Deine Torten brechen jeden Rekord. Und wer hat dir das von Anfang an prophezeit? Ja, ich habe dich wohl immer unterschätzt. Mein Leben lang warst du nur mein kleiner Bruder. Aber jetzt bist du der allergrößte, der König der tiefkühlen Torten. Für den Besten aller Köche und Konnituren. Und für den besten Bruder der Welt. Ach, Warte.